Gnade Novena zu Ehren der armen Seelen, neunter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geriebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geriebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbeflechten Herzens, Mariens, deine so sehr geriebten Braut. Unbeschreiblich groß sind die Leidene, welche die armen Seelen zu erdulden haben. Das eigene Versagen, die lange Reinigung, doch das größte Leid besteht für die armen Seelen darin, von Gott getrennt seine Anschauung beraubt zu sein. Allmächtiger, ewiger Gott, wie konnte ich so viele Jahre zubringen, von dir und deiner Gnade getrennt zu sein? Verzeih mir, oh mein Herr, und mein Gott, lass nicht zu, dass ich je wieder deine Gnade verliere. Ich bitte dich auch um Gnade und Erbarmen für die armen Seelen. Ländere ihre Leiden, kürze die Zeit ihrer Verbannung ab und lass sie bald deine Herrlichkeit schauern. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, jetzt und besonders in der Stunde unseres Todes. Amen. O Maria, unbefleckt empfangene Jungfrau und Gottesmutter, Mittlerin aller Gnaden, Königin aller Heiligen, Siegerin in allen Schlachten Gottes, komm uns und den armen Seelen mit deiner mächtigen Fürsprache zu Hilfe. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute das ganze Fegefeuer mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Herr, gib ihnen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Der heimgegangenen Seelen dein, die deinem Herzen teuer, erbarm dich, lindere ihre Pein. O Jesus, lösch ihr Feuer. Amen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kind lieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Vielen Dank.